Wort. Herr Präsident, liebe Kolleginnen und Kollegen, eher dich aufhängen, über dieses Projekt zu schwätzen, wollte ich ganz kurz auf die Anmerkungen vom Edukationsminister angehen, den angekündigt hat, darüber nachzudenken, da ab B-Wochen aufzuschaffen, für die letzten 2 Wochen alle Schülerinnen und Schüler zusammen an Klassen zu rufen. Den Moie kann den soziokulturelle Radio eng von meinen früheren Profen aus dem Lycée hören, die gesagt hat, ma ja, das ist ein gut Propos, aber das ist nicht das Problem, den Schülerinnen und Schülern am Moment tun. Und noch nicht Lehrpersonal. Es geht nicht darum, unbedingt darum, sich an große Gruppen zu sehen. Es geht darum, überhaupt darum, normalen Unterricht oder mehr normalen Unterricht können zu haben, sich können an das Gesicht zu gucken, nicht gedämpft durch Plexiglas oder durch Masken, da den Distanzen anhält, mir vielleicht ohne Maske, da die vielleicht mit Maske, aber ohne die großen Distanzen. Die nämlich Regeln, die wir für Gipfel anderen auch wollen. Ich meine, dass es mehr wichtig ist, ein gut Schulhallen zu ermöglichen. Und dazu gehört doch dem Lehrpersonal an dem ganzen Personal, das die Schule enkadriert, Möglichkeit zu geben, planbar an mit diesen Plänen dann auch können zu schaffen. Und ich meine, genau da ist krumm an der Heck, weil, wenn wir Lohn reinkehren für 2 Wochen den Plan auf den Kopf werfen, da müssen ganz viele Überstunden gelegt werden, für die Pläne zu arrangieren. Personal muss sich reorganisieren. Das Lehrpersonal wird da freiwillig Überstunden möchte, für auf die 25 Stunden jeweils zu kommen. Fallen die zurück an ihr altes System, machen sie weiter freiwillig Überstunden. Brav, da sind ein ganzer Job froh, wo ich mir doch lieber geben werden. Wir geben die Diskussion, ob die Schulorganisation am September schieben, an die Schülerinnen, die Schülerinnen und Schüler, dem Lehrpersonal, einen guten, an Dach so normal wie möglich von diesem Jahr zu machen. Herr Präsident, wir haben an dem exzellenten Rapport, den Gilles Baumers vorgedrungen hat, über den ganz rich Punkten an diesem Gesetz heieren, und dafür will ich nicht auf alle einzelnen Punkte eingehen, angehen, weil ich meine, dass ganz viel durchaus gesucht wird. Ich blicke vielleicht 2 Sachen heraus. Der eine, das ist sicherlich die Wolle von der Steuerbefreiung von den Studenten. Ich teile sicherlich zu, dass das eine Ungleichbehandlung ist. Aber wenn eine Ungleichbehandlung ist, dann müssen Sie sich vorstellen, ob es nicht nach ganz anderen Ungleichbehandlungen an dem System geht, wo Leute, die nämlich Schulen haben, aber durch unterschiedliche Kontrakte engagiert sind, unterschiedlich bezahlt gehen, und dementsprechend auch unterschiedliche soziale Bezahlen, unterschiedliche Steuern bezahlen, am Moment von ihrer Karriere für eine unterschiedliche Pension durchstehen, obwohl sie eventuell 40 Jahre genau die nämlich Erbeste gelegt haben. Das sind auch Ungleichbehandlungen, über die ganz wenig wieder verloren gehen. Wir sollten also heute wirklich nicht darüber abreden, dass gerade die am meisten verdienen an dem System, die man gebraucht hat, für ein anständiges Schulwesen, die letzten Wochen irgendwie aufrechtzuerhalten, dass die einen kleinen Bonus kriegen. Ich wäre auch gespannt, ich habe den genauen Monat nicht herausgefunden, ob wie viel sich dann die Steuererleichterungen chiffrieren. Ich meine, dass das an dem ganzen Projekt hier sicherlich die kleinsten Batz ist. Da kann der Minister ja vielleicht noch ein bisschen etwas nach dazu erzählen. Was ich auch gut fand, und das ist, meine ich, die zweite Mesure, das ist mit dem Check-Service d'accueil. Ich fand es gut, dass wir hier eine sehr einfache, konkrete Lösung gefunden. Für nach einmal denen Leute, die darauf angewiesen sind, ein bisschen mehr netto vom Bruttomoment vom Mond zu lassen, und das ganz ohne, dass sie Störchen müssen drin machen, wie hier Kinder enkadriert sind. So haben wir eine Kontinuität von der Kinderbetreuung, und ich meine, die Kontinuität, so wie ich es bei einer B-Woche angeschaut habe, als etwas, was wir sollten bis dann vom Schuljahr beibehalten, so dass die Eltern, die Schwar getroffen haben, nicht neue Schwar müssen treffen. Das gesagt, Herr Präsident, markieren ich den Akkord von den Piraten für dieses Projekt, weil wir der Meinung sind, dass Kontinuität wichtig ist und dass wir sollten das Schuljahr so gut wie möglich auf den Ende bringen. Das ist nicht schwer.
Merci Herr Klömmer. Die Regierung wird der Edukationsminister Claude Maisch.